Du schaltest den Radio lauter. Es ist kaum die Stimme durch das ganze Rauschen zu hören. Irgendetwas stört die Verbindung. Es wird empfohlen, die soeben genannte Zone zu vermeiden. Wenn Sie sich in oder in der Nähe von dieser Zone befinden, verbarrikadieren Sie sich in Ihren Häusern. Joseph Blossom, der Serienmörder, wurde mehrmals gesichtet. Ich wiederhole, verbarrikadieren Sie sich in Ihren Häusern oder Wohnungen. Joseph Blossom ist auf freiem Fuß. Du schaltest dein Radio wieder aus. Es gibt keinen Grund länger zuzuhören. Keuchend rennst du von Fenster zu Tür, um sie abzusperren. Die Lichter werden auch abgeschalten. Die ganze Aktion braucht nur wenige Minuten, bis du wieder in deinem Zimmer stehst. Auch dort schaltest du die Lichter aus. Es ist totenstill. Du hörst nur deinen eigenen Atem und dein Herz klopfen. Vorsichtig siehst du dich in deinem kleinen Raum um. Jetzt musst du nur die ganze Nacht in diesem Zustand bleiben. Du richtest dir dein Bett, um eine Runde zu schlafen, her, aber du wirst abgelenkt. Etwas klopft langsamer in deiner Scheibe. Das Klopfen bleibt immer im gleichen Takt und will anscheinend nicht aufhören. Langsam näherst du dich deinem Fenster. Der Holzboden knarzt unter dir, was dich mehrmals zusammenzucken lässt. Du reißt den Vorhang auf und fällst schon fast voller Schock auf den Boden. Du kannst noch rechtzeitig dein Gleichgewicht zurückgewinnen. Durch die Scheibe starrt eine schwarze Gestalt auf dich hinab. Joseph Blossom. Der Mann hat sicher eine Körpergröße von 1,90 Meter. Sein schwerer Mantel ist von Schnee bestückt und seine Maske ist eine komplett weiße Fläche. Nur die Schlitze, um aus der Maske hinauszusehen, sind bunt ummalt. Er hebt eine Axt über seinen Kopf und lässt sie auf das Fenster fallen. Die Scheibe zieht lange Risse über ihre Fläche hinweg. Das Geräusch, was von dem Aufprall kam, lässt deine Knochen vibrieren. Du schreitest ein paar Schritte zurück. Joseph hebt wieder die Axt und lässt sie auf die Glasscheibe fallen. Es entstehen mehr Risse. In diesem Moment drehst du dich um und rennst um dein Leben. Du reißt die Tür von deinem Zimmer auf und knallst sie hinter dir zu. Du rennst Richtung Wohnzimmer und schmeißt dich hinter dem Sofa hin. In der Ferne hörst du, wie das Glas bricht. Eine Tür öffnet sich. Schwere Schritte und keuchendes Atmen sind zu hören. Er kommt immer näher. Deine Atemzüge werden schneller und hektischer. Die Schritte werden lauter und lauter, bis sie scheinbar direkt vor deinem Versteck verstummen. Joseph versucht hörbar aus der Maske Luft zu bekommen. Er bleibt für einige Sekunden so stehen. Du kannst es schon vor dir sehen, wie er dich finden wird. Doch er geht in der Richtung, von wo er kam, wieder weg. Du atmest wieder aus. Du entspannst dich wieder. Er wird wohl in einem anderen Teil vom Haus nach dir suchen. Du hebst dich langsam wieder vom Sofa hoch und liegst auf der Tür gegenüber von dir. Du traust dir ein paar Schritte aus dem Versteck zu gehen, aber bleibst ruckartig wieder stehen. Etwas streichelt dir sanft über die Schulter. Du versuchst zu fliehen, doch es ist zu spät. Eine Nadel bohrt sich in deinen Hals. Du gibst die letzten Atemzüge ab, bevor dir schwarz vor Augen wird. Du wachst stöhnend auf. Du blinzelst langsam, um dich an deine Umgebung zu gewöhnen. Du befindest dich in deinem Keller. Du probierst aufzustehen, bemerkst aber erst jetzt, dass du mit Klebeband an dem Stuhl gefesselt wurdest. Voller Panik probierst du dich loszureißen, doch vergebens. Das Klebeband will nicht nachgeben. Bist du wach? Du schrickst von der Stimme hinter dir zusammen. Joseph tritt gelassen vor dir. Lange nicht gesehen, oder? Du probierst um Hilfe zu schreien, doch bemerkst zu spät, dass dein Mund auch zugeknebelt wurde. Du blickst mit weit aufgerissenen Augen in die Maske des Mannes. Ich will mich kurz fassen. Er hebt ein Gürtel hinter seinem Rücken hervor. Ich werde dir nur antun, was du mir angetan hast. Nur dass ich, anstatt du, so lange weitermachen werde, bis du stirbst. Du merkst, wie Schweiß über dein Gesicht rinnt und sich langsam auf den Hals ausbreitet. Weißt du was, Freund? Vielleicht sollten wir es wie damals machen. Bei dem Kopf anfangen. Du kneifst deine Augen zu und konzentrierst dich nur auf die Schritte, die vom Betonboden widerhallen. Du wimmerst leise, in dem Wissen, dass du sterben wirst. Joseph kommt näher und näher, bis seine Schritte vor dir stoppen. Du haltest den Atem an. Joseph kichert kurz, bis du einen Windzug spürst,
bevor der Gürtel auf dich niederpeitscht. Die Folter scheint sich über Stunden zu strecken, und das Knallen des Gürtels scheint immer schneller und energischer zu werden, als plötzlich Joseph aufhört. Blut sammelt sich in deinem Mund. Du probierst es zu schlucken. Dein ganzer Körper brennt von den Gürtelschlägen. Du beißt dir in die Zunge vor lauter Schmerz und Qualen. Du wunderst dich, warum Joseph aufgehört hat. Doch du verstehst in diesem Moment wieso. In der Ferne sind Sirenen von der Polizei zu hören. Sie werden lauter. Freund, es war lustig mit dir. Aber ich glaube, ich sollte aufhören zu spielen. Du weißt ja, in der Kürze liegt die Würze.